Hallo und herzlich willkommen hier bei mir in Carinas Kochecke. Heute machen wir eine tolle vegetarische Linsensuppe. Wir werden die Suppe heute mit roten Linsen machen, da ich die sehr gerne verwende, denn sie haben nur eine kurze Garzeit, so um die 20 Minuten rum. Während man gelbe und braune Linsen ja über Nacht einlegen sollte. Das brauchen wir hier nicht, deshalb geht die Suppe besonders schnell und ist ganz einfach zu machen. Außerdem haben die roten Linsen einen tollen Geschmack. Sie sind deutlich milder wie die braunen oder die gelben Linsen. Das verleiht der Suppe später einen tollen und ganz feinen Geschmack. Ich mache immer extra eine große Portion, da die Linsensuppe am zweiten Tag immer deutlich besser schmeckt, wie das bei jedem Eintopf so ist. Außerdem lässt sie sich hervorragend einfrieren. Ja, und dann würde ich jetzt einfach mal sagen, auf geht's! Für die vegetarische rote Linsensuppe benötigt ihr heute folgende Zutaten: eine große Zwiebel, eine Knoblauchzehe, 1 Liter Gemüsebrühe, Kartoffeln in Würfel geschnitten, 2 Dosen Kokosmilch, 3 Möhren, natürlich ein Paket rote Linsen und ein bisschen Porree. Ich habe hier tiefgefrorenen genommen. Die Zwiebeln schneiden wir in kleine Würfelchen. Da die Zwiebel hier sehr groß ist, habe ich sie geviertelt, um sie besser im Würfel schneiden zu können. Die Zwiebelwürfel schneide ich in diesem Fall nur ganz grob. Die müssen jetzt nicht super akkurat sein, nur sie sollten halt auch nicht zu groß sein. Die Möhren habe ich vorher mit einem Sparschäler geschält und schneide sie jetzt in Scheiben runter. Wer das Gemüse lieber deutlich kleiner mag, der kann die Möhren auch in Streifen oder in Würfelchen schneiden. Ich persönlich mag es in einer Suppe ganz gern, wenn das Gemüse nicht zu klein geschnitten ist. Die Knoblauchzehe drücke ich durch die Knoblauchpresse. Wenn ihr keine Knoblauchpresse habt, könnt ihr die Knoblauchzehen entweder in kleine Würfelchen schneiden oder sie über eine Reibe drüber reiben. Als nächstes erhitzen wir etwas Öl in einem großen tiefen Topf auf mittlerer Stufe. Ich habe hier Rapsöl genommen, es würde aber auch hervorragend ein geröstetes Erdnussöl passen. Wenn das Öl erhitzt ist, geben wir unsere in Würfel geschnittene Zwiebel dazu. Die Zwiebel lassen wir jetzt erst einmal ein bisschen anschwitzen. Dabei immer mal wieder umrühren, denn sie sollen ja nicht rösten. Wenn die Zwiebel angeschwitzt ist, geben wir unseren gepressten Knoblauch dazu. Der soll jetzt erst einmal schön mit anschwitzen, so mindestens für 2 bis 3 Minuten, bis die Zwiebeln schön glasig geworden sind. Wenn die Zwiebeln schön glasig sind, geben wir unsere in Scheiben geschnittenen Möhren dazu. Auch die lassen wir jetzt ca. 3 Minuten mit anschwitzen, dabei immer wieder ein bisschen rühren, damit sich unten auch nichts ansetzen kann. Danach kommen dann die im Würfel geschnittenen Kartoffeln dazu. Die Kartoffelwürfel, die sollten so ziemlich die gleiche Dicke haben, damit es gleichmäßig gut garen kann. Auch die Kartoffeln lassen wir jetzt ein bisschen mit anschwitzen. Das dauert ungefähr noch mal so 3 Minuten. Jetzt geben wir erst einmal ein bisschen Würze an das Gemüse. Ich würze hier mit 2 Teelöffeln Kräutersalz. Wenn ihr kein Kräutersalz habt, könnt ihr natürlich auch ganz normales Salz verwenden. Jetzt rühren wir das Ganze erstmal richtig kräftig durch, damit sich das Salz auch gut überall verteilen kann. Jetzt geben wir den Porree dazu. Ich hatte hier noch einen Rest tiefgefrorenen, so eine Schale voll. Ich schätze mal, das wird so circa eine halbe Stange sein, falls ihr frischen Porree nehmen möchtet. Ich persönlich greife ja sehr gern auf Tiefkühlgemüse zurück. Es enthält immer noch sehr viele Vitamine. Jetzt füllen wir unser Gemüse mit 1 Liter Gemüsebrühe auf. Ich habe hier auf 1 Liter Wasser 2 gehäufte Esslöffel Instantbrühe gegeben.
Als nächstes fügen wir eine Dose Kokosmilch hinzu. Wenn ihr das Problem haben solltet, dass eure Kokosmilch sehr fest ist, dann könnt ihr sie in heißes Wasser legen und kräftig schütteln. Dadurch wird sie dann schön flüssig. Nun fügen wir das Paket rote Linsen dazu. Die roten Linsen, die habe ich vorher gut in kaltem Wasser gewaschen und abtropfen lassen. Jetzt wird das Ganze erst einmal richtig gut durchgerührt, damit die Linsen sich schön in den Eintopf verteilen können. Nun decken wir unseren Linseneintopf mit einem passenden Deckel ab. Das Ganze sollte jetzt erstmal 20 Minuten auf kleiner Stufe vor sich hin köcheln. Wichtig ist zwischendurch immer mal wieder umzurühren, da sich die Linsen sehr gern unten am Topfboden absetzen. Meine Linsensuppe hat jetzt so die ersten 10 Minuten gekocht und wie ihr sehen könnt, haben die Linsen schon einen großen Teil der Flüssigkeit aufgesaugt. Deshalb müssen wir jetzt noch einmal Flüssigkeit hinzufügen. Deshalb fügen wir jetzt die zweite Dose Kokosmilch hinzu. Die Kokosmilch verleiht der Linsensuppe einen tollen orientalischen Touch. Ich kann euch nur empfehlen, öfter mal mit Kokosmilch zu kochen, gerade bei Eintöpfen und Suppen. Jetzt rühren wir die Linsensuppe erst einmal wieder richtig gut durch. Nach der Flüssigkeitszugabe den Deckel wieder drauf machen und natürlich nochmal die weiteren 10 Minuten köcheln lassen. Jetzt sind die 20 Minuten um. Alles wieder gut miteinander verrühren. Die roten Linsen haben der Suppe jetzt eine schöne cremige Konsistenz gegeben. Jetzt wird es Zeit, die Suppe zu würzen und abzuschmecken. Ich würze jetzt erst einmal mit reichlich Curry, Kurkuma und Paprika edelsüß. Jetzt rühre ich einmal gut durch, damit sich die Gewürze auch in der gesamten Suppe gut verteilen können. Und jetzt solltet ihr unbedingt erst einmal abschmecken, wie der Salzgehalt in eurer Suppe so ist. Bei mir reicht es bei Weitem noch nicht, deshalb werde ich jetzt noch einen großen Schuss Sojasauce ranmachen. Die Sojasauce sorgt noch für einen gewissen Pep und die richtige Würze. Erst einmal wieder alles verrühren und dann schmecke ich die Suppe nochmals ab. Macht lieber erstmal ein bisschen weniger Sojasauce dran, man kann immer noch nachwürzen. Denn Sojasauce ist im Geschmack sehr kräftig. Ich empfehle euch da lieber etwas öfter abzuschmecken und immer wieder nachzuwürzen, bis es für euch genau richtig ist. Bei mir fehlt definitiv noch etwas, also gebe ich noch ein bisschen von der Sojasauce ran. Dann natürlich wieder nochmal richtig gut durchrühren. Und zum Schluss auch wieder nochmals abschmecken. Und zwar so lange, bis es eurem Geschmack genau entspricht. Meine Suppe ist jetzt genau richtig. Und das ist dann das tolle Ergebnis. Eine leckere, cremige, vegetarische Linsensuppe in ca. 40 Minuten hergestellt. Ich hoffe, mein Rezept hat euch heute wieder gefallen. Dann würde ich mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal auch wieder mit dabei wärt. Hier bei mir in Carinas Kochecke. Tschüss!